Zeichen, dass die Schule so langweilig geworden ist. Dann lass uns einen Rap machen. Ja! Schule, nicht gut. Wir haben eine Schule. Wir schlafen in die Stunden und können die auch nicht aufhalten. Wir wollen Freiheit, ja. Mehr Freiheit, ja. Wir brauchen Schlaf und weniger Press auf den Schultern. Ja, wir kriegen Stress. Die Stunden sind langweilig und lang. Wir wollen Freiheit, ja. Mehr Freiheit, ja. Die Kaffine ist viel zu teuer. Und die Putzfarben nehmen unsere Trinkflaschen, ja. Hausaufgaben viel zu viel. Wir können es nicht kapieren. Wir wollen Freiheit, ja. Mehr Freiheit, ja. Die Bücher liegen zu viel. Das wollen wir nicht mitnehmen, ja. Wir wurden uns in den Kellern versteckt und isoliert. Warum uns? Hör auf, ja. Hör auf, ja. Hör auf, ja. Wir sagen Stopp und möchten nicht mehr. Wir wollen Freiheit, ja. Mehr Freiheit, ja. Aber die Freitas-Kaffeein mag ich Spaß. Bis zum nächsten Mal.